Und ja meine Damen und Herren, meine Damen und Herren, willkommen zu einem neuen Format, John und der Scheiß für mich. Und wir beginnen heute auf Basketballslip und Slip. Ah, ey! Bin ein Fries, jo! Bin ein kleiner Fries, jo! Was, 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 was? Was geht ab, Freunde? Heute live! Bruder, übertreib jetzt mal nicht mit deinem Spucken, ja? Guck mal, ich werd schon sauer, ja? So Freunde, wo seid ihr? Alle meine einzelnen Chats, fass euch den geilen Stream-Avent! W half, w half, w half. W half. W half. W half, w half. W half, w half, w half. W half, w half, w half. Heute spielen wir Basketball, Slip and Slip, auf. Jäger, boi, star, iiider! Wir sind fast, jo! 100.000 Apotheken, JELS! Kann meine Nase knacken, ne, Chat? Guck. Das sind seine Zähne, man. Hör auf jetzt mit dem Film, man. Freunde, kommt alle mal rüber auf Twitch. Oh, Bruder, fragt mein Vater, ruft immer an, denn ich seh eine Antwort. Wir springen hoch, ziehen uns um und dann spielen wir Basketball, ohne viel reden und so. Mit drehen. Drei, zwei, eins. Nichts, hält uns auf. Freunde, wir machen wieder drei Matches, ihr kennt das Prinzip. Erstmal müssen wir Wasser und Seife machen. Nicht nur Wasser und Seife, wir können nicht. Ey, sag mal. Chalalalalala. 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 Baby, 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 Baby. Okay, stopp. Wir haben noch eine Sache, die wollten wir auch probieren. Die Habanero, die schärfste Chili der Welt. Und deswegen, Freunde, bleibt bis zum Ende dran. Chalalalalalalala. Chalalalalala. Chalalalalala. Ich spiele drei Matches, ihr kennt das Prinzip. Wenn die meisten Matches gewinnt, der gewinnt, der verliert, bekommt eine fette Bestaufung. Schick, schack, schnuck, wenn der Ball mehr kann und die Seite auswählen darf. Drei, zwei, eins. Schick, schack, schnuck, schick, schnuck, schnuck. AAAAAAAA! Guck mal, provozier mich nicht! AAAAAAAA! Bis, bis fünf spielen wir. Los geht's! Chat, drei, zwei, eins. Ding, ding! Du spielst du immer. Ey, fass mal! Eierkopf! AAAAAAA! Semmi, Semmi, Semmi! Was denn? Semmi, das war! Was denn? Semmi! AAAAAAA! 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 Merkt ihr, in jeder Folge hat der Typ ne andere Sorge, Alter! 3, 2, 1! Der ist hier zu einem Prozent abgetippt! Nein! Freiwurf! Wenn der jetzt noch reingeht! Ey, springen ja Aquamenter! Ja! Was ist los? In dieser Area lebt eine Vogel! Hey! AAAAAAA! War doch nicht, Bruder, ja? Für das zweite Mal! Du musst uns schweißen da hin und sagst ja! Ja! Toll! Toll! Wie viel ist an, der war! Ja, wollt ihr mich anruieren?! Was machst du denn? Der Weinde! Freiwurf! Komm wir mal auf deinen Wurf! Was? Wie willst du? Wie willst du? Wie willst du, Kollege? Ja! McNísx! 3-0 20 0 Was stimmt das für Pissl, Mann? AAAAAAAAAAAAA! AAAAAAA! Kennt ihr? Den Mythos vom Schalkermarkt 3,50 Euro mit Graut Salat Und Tzatziki ohne Ende Deine Mutter wird niemals enden Ah Junge, das tut doch weh! Ey, du warte! Du warte! Ich war doch aus, Alter! Ich warf meine Mutter, nein! Was war denn, Wolfgang? Wenn du noch hier liegt, ist der doch aus, ja? Das fährt doch aus, ja? Oh, tschalala! Oh, tschalala! Ey, ey! Was, ey? Ey, ich hab Ball! Ja! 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 Was ist los? Was ist los mit dir, Alter? Was ist los mit dir, du bin als Kind, Alter? Bepisst dich mal von mir, ja? Was ist los? Weiter, komm! Ja, jetzt nicht ein Glückwunsch! Deutschland! Ja, Bruder, hier, herzlich, wirklich einmal vor alle, herzlichen Glückwunsch! Ich hau dir nächstes Mal Kuchen, bastel ich dir hier! Was willst du mir damit errechen, Bruder? Ich gucke dir selber, warum meckerst du, warum? Spiel einfach! Spiel einfach! Spiel einfach! Der zweite Sieg geht an Jordan! Zähl auf den Karten, Bruder! Okay, 3, 2, 1! Du hast berührt, ne? Boah! Ey, ey, ey! Du hast berührt! Ah! Ha! Hey, hey, hey! Ey, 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 das ist faul! Spazist! Was? Was? Machst du ein Problem! Bist du doof? Fühl mich zu berufen! Ja, Mann! Hau ab von mir! Was hast du denn? Jordan! Ah! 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 Schummel kriegt eigentlich die rote Karte-Chat, ja? Schwarm alles Hollywood ruft an! Hollywood! Hallo, Hollywood! Oh, fast! Du Fuß! FC Jordan! Stern des Süd! Ich hab Ball! Oh, mein Gott! Ja, was hast du denn Ball, Junge? Ja, ganz ehrlich! Ah! Ah! Ja, komm mal her! Drei kleine Jorges sind auf den Weg zu verlieren! Ah! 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 Oh, mein Gott! Knospazito! Was ist los? Was ist los? Was ist los? Was ist los? Aus! Aus! Was ist vor allem? Oh, nicht zu! Ah! Oh, mein Gott! Das ist so crazy! Oh, mein Gott, ich bin so crazy! Hab ich angefangen? Okay! Jäger-Meister! Ja, nimm den Ball! Nimm den! Was machst du? Das ist kein Break-Tens! Das ist kein Break-Tens! Ah! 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 Schalalalalalalalalala! Aproposier mich nicht! 4-3! Ich hoffe, meine Mutter nein! 4-3! Wenn du so arnselig bist und diesen Punkt egal musst, dann kriegst du ihn! Okay, zählt nicht! Ich schau mal! Ja, okay! Zählt nicht! Ja, okay! Zählt nicht, Bruder! Ich bin dein Mann! Ja! Boah, der dickige Mischi von den Söhnenkerlen! Der hatte auch mein Geburtstag! Ja! Ich esse heute Morgen Inliner! Morgen früh esse ich Inliner! Ihr seht das in meiner Story, ja? Chef! Ja! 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 Ey, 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 ey! Ey, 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 ey! Was passt der Spieler! Ey, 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 ey! Schalalalalala! Schalalalalalalala! Hey! Schalalalalalalala! Hey! Finale! Oh! Lass einmal wenigstens ein Finale spielen! Boah, ich schwöre, ich hab kein Schmerz! Das ist was Schmerz! Obwohl er mit dir bockt, doch gar nichts zu spielen! Alter, die Pisse, Alter! Ey, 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 ey! Bruder, bist du verrückte Mongo, oder was? Ist das gut? Hä? Ey, lass das! Ich schwöre, vermutlich, ich hab wieder so'n Gefühl! Ah, ich schwöre, ja! Ich schwöre, vermutlich, ich hab wieder so'n Gefühl! Ja, aber spiel doch einfach, Bruder! Wir machen bis drei da nur, ey! Mach schon'n Gefühl, Junge, ja! Schau'n Ding gleich kaputt! Weißt du was? Weißt du was? Weißt du was? Ich mach das! Ich hab die Pisse jetzt kaputt! Jordan! Hier, Alter! Zelt Basketball! Kack bist du! Bruder! Bruder, Dicke! Bruder, es ist so'n Packkorb, ja! Er hat ein schlechtes Gefühl! Ich kann nicht zocken, gar nichts, ja! Mach's doch! Guck hier nicht so rum! Was ist denn? Du hast so'n schlechtes Gefühl! Oh, ich werde weiter gespielt! Boah, bitte, ja! Guck mal, der, Bruder, der war so! Der ging, der schwarf alles, der ging nach Süden, ja! Was denn? Der Bdecker! Das Korb! Bruder, der spockt einfach nicht mehr, ja! Seit des dann, Freunde! Basketball ist nix für uns, ja! Sag ich euch ganz ehrlich! Guck mal, keine Decken! Jordan! Wir haben keinen Decken mehr! Wir haben keinen Decken mehr! Der sagt mir, ich hab kein gutes Gefühl! Wir machen jetzt einen Freiburg! Jeder hat drei Würfe! Wer die meisten Bälle davon trifft, der hat gewonnen! Komm, wirf, wirf, wirf! Meister Propa, wirf! Wir machen abwechselt! Ja, wirf doch auch, Junge, ja! Ja! Na klar! Natürlich! Natürlich! Ja, Sippy, Alter! Ich schwör auf alles, das ist eine Mannschaft, ne! Ja, ich find das auch nicht lustig, oder? Das ist dein Zeichen, oder? Ja, klar, es hat ein Zeichen, Bruder! Der Basketballer soll in unseren Mann Arsch gehen, ja! Ich schwör auf meine Mutter, der war ein Zentimeter grad vom Basketballkorb entfernt! Ich war grad ein Zentimeter vom Basketballkorb entfernt! Hallo, hallo, hallo! Das ist mein König, gleich! Das ist Action! Ja! Ja! Ui, ich muss das nicht klären! Der war nicht drin! Was? Wenn du jetzt sagst, der war nicht drin! Ich schau, hau den! Ich schmeiß das aus dem Fenster gleich, das Ding, Bruder! War der drin? Ja, klar war der drin, Mann! Ja, okay! Ja, wow! Ja! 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 Was, John? Was, John? Da hast du Angst, ne? Da hast du Angst, mein Freund, ne? Da hast du nicht einmal Angst, ne? Leg das hin. Das ist keine Männlichkeit. So, ich sag's nur, John hat verloren. Mach jetzt ne Bestrafung. Ja, ich mach ne Bestrafung. Und ich hol die kurz. John, John, Kitsch. Bruder, ich hab Angst direkt. Ah! Ja, guck mal. Guck mal, was hier passiert. Ich will euch ja nur mal einen kleinen Einblick in das Leben von mir zeigen. Ich will euch da nur mal zeigen. Hier, so sieht das ungefähr aus. Ich hau dir gleich die Brine ein, Mann. Ich mein das ernst, was da... Bruder, du wirst die Chili! Hier, dann ess ich die schärfste Chili der Welt. Das war gar nicht die Abmachung, ja? Das war gar nicht die Abmachung, so ne Pisskacke zu fressen. Bah. Warte, erst mal ins Frühschirm. Die sind verschimmelt, Junge, ja? Nein, die andere nicht. Was, was die andere nicht? Ich schimmel seinen Vater drauf, ja? Mach mal, mach mal. Okay, guck mal, mal gucken. Bruder, ich sag dir, ich hau dir das Ding durch alle... Ja, la, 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 la... Ja, la, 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 la... Ich erlaub dir nur einen Zehenspinzen. Zack, du ein Kleines. Das reicht. Lach doch nicht! Komm, Mann, oder? Eins, zwei, Jägermeister! Komm, motivier mich mal, bitte. Du bist fett! Bruder, du sollst mich motivieren, Junge. Ich sag dir, renn lieber. Wenn ich die esse, renn lieber. Ich hau dir die an. Ich sag dir, ich will sie... Guck mal, guck mal, ich hau dich gleich nicht! Ja! Bitte, ich kann nicht mehr, Bruder. Ich schwör, mein Bizeps brennt schon, ja? Ja! Dig! Ja, ja! Wurz, weh mich doch mal, Bruder. Ich hab grad keine Emotionen. Ja, la, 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 la... Ja, la, la, la... Zeig mal. Zeig, wie du schluckst, du Loser! Zeig es! Zeig das! Bah, Jordan, mach dein Mund zu! Oh mein Gott, oh mein Gott! Was ist los? Bah! Der tut so aus, als ob ich sein Leibwächter wäre, ja? Wenn ich die Hotchip esse, dann sitzt er sich hier hin und traut sich keinem Fuß hier raus, Alper. Du hast mir auch nicht geholfen. Heu noch nicht! Scheiß Loser. Scheiß Loser. Weißt du was du bist? Du bist ein Loser, du bist geboren aus Loser. Ich hoffe, meine Mutter, schlag dich nicht. Schlag mich nicht. Ich krieg mehr. Hey! Mein Hals! Mein Hals brennt. Oh mein Gott, oh mein Gott! Ich bin noch nicht geboren als Loser, oder? Ich bin noch geboren als Macker! In irgendwas, schau zu mir! Ey, du merkst das, ich bin nicht dein Leibwächter! Ja, bist du kein Leibwächter! Beste Scheiße! Die ist verfaut. Die ist verfaut. Die schweif auf meine Mutter, guck mal, wie die aussieht, Bro. Die lag da, ich hab gerade beim Putzen, ich weiß nicht, ob du unsere Instagram-Stories gesehen habt. Die lag da unten, unter der Couch. Die lag da unten, unter der Couch. Der Krankenwagen ist gesessen. Bist du doof? Bist du doof? Was machst du? Bist du doof? Was machst du? Ja, was ist denn ein Leibwächter? Bruder, meine ganze Lippe brennt wie sieben Uhr. Ich bin ein letzter Mensch. Gib mir doch mal die Mist! Ist dir schwindelig? Boah, einmal die Fresse für zwei Minuten. Boah, ich schwör auf alles kann nicht. Ich muss nämlich, lass ich mal sitzen. Ich war den Krankenwagen vom Gesicht verkriegt, wann? Ey, Freunde. Übrigens, Samstag ist unser allererstes Minisub-Marathon. Keinen großen, wir machen einen Minisub-Marathon. Ey, tschüss mal, tschüss mal, tschüss mal. Bist du doof? Hallo? Ich bin der Chili-Schoten-Schaf-Esser! Der Chili-Schoten-Schaf-Esser! Mich kriegt keiner unter! Ich bin ein Stuntman, holt mich hier raus! Ich bin der Chili-Schoten-Esser! Gib mir drei Abbaus-Erus! Mein Auge fällt raus in die! Ich kann voll erspucken. Chili ist so cool! Oh mein Gott! Boah, mein ganzer Bauch ist am vibrieren, Alter! Wir haben fast 100.000 Abonnenten nur dank euch! Euer Support ist so geil, Freunde! Und wir versuchen nur, das Beste für euch zu geben, es ist so geil! Lasst doch mal einen Follower da, wir sind fast 100.000! Nee! Boah! Ich danke euch! Ich bin die Abba-Nero! Du die Abba-Nero! Auf Wiedersehen, Freunde! Ich lieb euch! Ich lieb euch! Liebst du dir auf? Ich bin die Abbaus! Ich bin die Abbaus!